Musik Mein guter Gesell, du weißt... Ich weiß. War nicht für'n Schritt weit, jedermann. Für dich der Tod hat Treten an. Und hab' ich Reden hören als. Schlägt mir das Herz bis an den Hals, ein froher Mann und kerngesund, das warst du bis zu dieser Stunde. Nun kommt mir schier das Weinen an, wenn ich dich anschaue, jedermann. Hab' vielen Dank, mein guter Gesell. Was dir noch Not tut, sag du schnell. Du bist mir wahrhaft ein guter Freund. Dich hab' ich allzeit für treu befunden. Und sollst mich finden zu allen Stunden. Denn glaub du mir, ging deine Reis geradewegs hinab zur Hölle. Hier fändest du den Gefährten zur Stell. Mein Freund. Dein Jammer geht mir mächtig nah. Soll alles, was aufs Herz dir druckt, von diesem ganzen Erdenwesen, von mir getreulich sein verwesen? Sag, ist dir von etlichen Leids getan? Sie sollen ihre Strafen haben von meiner Hand, mit scharfem Eisen! Ist nicht um dies wie bei Gotts Blut! Es geht dir um dein Geld und Gut. Das schafft dir große Sorgen, lass' das keine Leibeserben hast. Nein, lieber nein! Braucht nicht viel Wort. Bei mir ist dein Vertrauen im Ort. Der Kaufbrief da ist wohl verwacht. Dir ist um deine Freundin zart, dass deines Reichtums auf sie kommen, so vieler sie auf immer fromm. Lieber, Guter, spart ihr die Reden, Mann, bist ohne viel von mir verstanden, sagte eine Sache. Frisch, jedermann, wo, wo blieb er unsere Freundschaft dann? Wenn ich dir täte mein Herz aufschließen und du, du kehrest den Rücken mir und liest dich meine Red verdrießen, das hätt' ich wohl zehnfach gerahm und weh. Herr, so wie ich zu euch gesprochen, eh, so will ich tun. So dank dir Gott. Mir ist befohlen, mich fortzuheben. Der Weg ist weit vollbeschwert. Sondern kommt noch weit mehr, denn ich soll eine Rechnung legen von meinem Reichtum, von meinem Leben, von meinem Schöpfer und höchsten Richter. Darum also komm mit, mein guter Gesell, wie du's versprochen hast, zur Stell. Ei. Ah ja. Das ist schon eine Sache. Versprechen und brechen. Das wär mir Schmach. Daran nur denken macht mir heiß. Pardon. Doch sollt' ich antreten, die Reiste heißt es, sich gut beraten lassen. Sprach's doch auf jeglichen Straßen, wolltest nicht lebend, noch tot mich verlassen und wär's gerade weg, seht ab zur Hölle. Richtig, so war meine Red, Hand aufs Herz, aber... Aber die Wahrheit zu vermelden, ist eh zu nicht Zeit für der gleichen Scherz. Ist fast bereits ernsthaft, die Sachlag. Und dann, wenn wir die Reis wollten antreten, wann kämen wir wiederum hierher? Dann... Ei, gib doch Antwort! Nimmer... ...mir... ...nimmer mir bis an den jüngsten Tag. Dann... ...bei Gotts Tod... ...bleib ich hintan. Wenn in dem Sinn die Meldung beschatern, steht's, dass ich die Reis nicht tu. Nicht... ...tust? Nein, als dann bleib ich am Ort. Ich sag dir, wie mir ist zu sehen, du weißt, dass ich freimütig bin. It's stets, dass ich die Reis nicht tu. Um keiner lebenden Seel für wahr. Ja... ...auch nicht du meines Herren Vaters lieb. Gott schenk ihm ansonsten die ewige Ruh. Hast mir was anderes versprochen. Weiß wohl und... ...und ist recht den Treuen beschehen. Und so, du wolltest was anderes begehen. Mit Frauen... ...was Gutes in Kumpanei, oder... ...oder was es sonst sei. Solltest an deiner Seite mich sehen, solange Gott lässt einen hellen Tag sein. Und auch des Nachts bei Fackelschein. Das sag ich in Treuen. Dahinner bedarf ich jetzt gar sehr. Jetzt heißt's Gesell. Gedenke mein... Ob wir genossen waren, ob nicht hinfortu ich mit dir keinen Schritt. So... ...bitte ich dich. Nimm so viel auf dich um Christi, Gotts Barmherzigkeit und... ...gib mir tröstliches Geleit bis vor die Stadt. Ich tu dir's nit! Muss eins jetzt meines Weges gehen. Wohin, Gesell? Willst mich verlassen, ganz und gar? Wohl. Wohl. Gott, nimm deiner Seelen wahr. Lebe wohl, mein Freund. Um dich wird mir das Herz arg schwer. Lebe immer wohl. Ich seh' ich nun auch nimmermehr. Lebe wohl auch... ...jedermann. Lebe wohl. Lebe wohl. Am Ende. Gib mir die Hand. Scheiden tut recht weh. Das hab ich jetzt erkannt. Das. Holst auf den Link. D preventiv. Fähig. ó Dann Lee. Am Ende. Fähig. Wir sind vier. Am Ende. Du. give Szczuz. Fahrer. Wie nee miss. ich nicht. ốn. enables.